Nach all dem Regen ist morgen endlich wieder Land in Sicht. Ganz über den Weg trauen kann man dem Wetter aber nicht. Es scheint morgen trocken zu bleiben, aber vielleicht überlegt es sich das Wetter ja doch nochmal anders und schickt wieder nasse Grüße vom Himmel. Eine Besserung ist morgen in Sicht. Es bleibt zwar bewölkt, die Sonne traut sich aber oft heraus. Niederschläge sind morgen eher unwahrscheinlich. Die Temperaturen steigen tagsüber auf 18 bis 24 Grad. Nachts kühlt es ab auf 15 bis 17 Grad. Die kommenden Tage bringen wechselhaftes Wetter. Am Freitag setzt sich die Sonne immer wieder gegen die Wolken durch. Abends kann es Schauer und Gewitter geben. Das Wochenende startet mit Wolken, Sonne und vereinzelten Niederschlägen. Der Sonntag bringt ähnliches Wetter. Die derzeitige Wetterlage kann zu mehr Kopfschmerzen führen. Positiv beeinflussen kann sie dagegen Patienten mit hohem Blutdruck. Auch Herzbeschwerden könnten gelindert werden.